hört man weiter mit. Dann die Lufthansa 1374. Die Lufthansa 1342 nach Budapest.
letztes Mal bitten, so lange am Stand sitzen zu bleiben, bis die Anschnallzeichen, die über den erloschen sind und die Maschine in ihre endgültige Position erreicht hat. Vielen Dank. Kapitän Lohmann und die gesamte Besatzung sagen vielen Dank, dass Sie heute die Lufthansa und Star Alliance für Ihre Reise gewählt haben und wir hoffen, Sie hatten einen angenehmen Aufenthalt an Bord. Es tut uns leid, dass wir nicht ganz pünktlich nach Frankfurt bringen konnten, und wir hoffen, dass Ihnen dadurch nicht allzu viele Unannehmlichkeiten entstehen werden. Dennoch wünschen wir Ihnen jetzt einen schönen Abend und noch eine gute Weiterreise zu Ihrem Zielort. Vielen Dank nochmals, bis zum nächsten Mal, auf Wiedersehen. Und falls Sie noch einen knappen Anschluss haben sollten, möchten wir Sie bitten, sich so schnell wie möglich zu Ihrem Abflugsgate zu begeben, da uns bisher keinerlei Umbuchungen erreicht haben. Vielen Dank. Ladies and gentlemen, just a minute. Frankfurt Airport, please remain seated with the seatbelt fastened until the seatbelt signs about you have been switched off. The aircraft has come to a complete stop. Thank you. Flight Captain Lohmann and the entire crew would like to thank you for choosing Lufthansa and Star Alliance for your flight today, and we hope you have a pleasant stay on board. We regret that we couldn't make it on time to Frankfurt, and we hope this won't cause too much inconveniences to you. Still, we wish you a pleasant evening and a nice onward journey to your final stop. Thank you again. See you next time. Goodbye. May pa-2 natin yun.